was in der letzten Folge geschah. Eigentlich wollte ich ja nur mit meinem Pferd Emerald einen ganz normalen Ausritt machen, und zwar nach Hollowwoods. Aber als wir dann in Hollowwoods waren, haben wir eine Freundin getroffen, und zwar Sophie. Sie erzählte uns von Sternsteinen, die noch niemand gefunden hatte. Also, wie ich so bin, möchte ich natürlich die Sternsteine suchen. Emerald, wir suchen einen Sternstein. Wie cool ist das denn? Wir haben ein richtiges Abenteuer. Stell dir vor, wir werden die Ersten sein, die einen Sternstein finden. Geschweige denn, wenn wir überhaupt einen finden. Aber ich denke, wir haben schon eine Chance. Da oben, ich sehe schon, da oben ist das Observatorium. Nicht mehr lange und dann sind wir da. Moment mal. Was ist das? Ein Lagerfeuer. Hallo? Ist hier jemand? Ich steig mal ab. Was ist das hier? Was sind das für Sachen? Das Feuer brennt noch. Also muss der es angezündet hat, noch hier in der Nähe sein. Vielleicht werden wir gerade beobachtet. Ein Rucksack und ein Buch. Wofür ist der denn? Dein Zelt. Was wird wohl in den Kisten sein? Emerald, ich glaube, wir sollten gehen. Nicht, dass noch irgendwas passiert, weil irgendwie kommt mir das Ganze hier komisch vor. Ihr seid nicht die Einzigen, die einen Sternstein suchen. Zieht euch warm an. Ich werde den Stein zuerst finden. Los, Emerald, schnell weg! Da oben ist schon das Observatorium. Oh nein, Emerald, wir sind in die falsche Richtung geritten. Wir müssen doch über Wälder dahinter. Oh nein, das habe ich voll vergessen. Wir müssen umdrehen und wieder an dem gruseligen Lagerfeuer vorbei. Oh, na gut. Aber nein, ich will da nicht nochmal lang. Wir schaffen das noch anders. Komm, Emerald. Wir finden einen Weg. Siehst du diese Gondeln oder was das sind? Vielleicht können wir da mit irgendwie da hochkommen. Das ist bestimmt nicht ungefährlich. Aber wir könnten es schaffen. Komm, Emerald. Wir versuchen's. Oh nein, da unten ist ein GED-Mitarbeiter. Ich hoffe, er lässt uns vorbei. Guten Tag. Wäre es möglich, dass ich mit meinem Pferd eine Gondel benutzen dürfte? Mit einem Pferd. Du weißt schon, dass das böse enden kann. Ja, aber mein Pferd ist nicht so schwer. Wir könnten es schaffen. Na gut, aber wenn es euer Problem, nicht meins. Ich habe euch nie gesehen. Danke. Wir werden vorsichtig sein. Aber steig besser von deinem Pferd ab. Mach ich. Danke. Los, Emerald. Auf ein Abenteuer. Wir sind in dem Haus. Emerald. Wir schaffen das. Vertrau mir. Ich vertraue dir.
Oh Gott, das Ding hätte uns fast umgefahren. Okay, warten wir auf die nächste. Wir können das schaffen. Los, Emerald. Wagen wir es. Oh Gott, Emerald. Wir haben es geschafft. Wir sind wirklich oben. Krass. Die Aussicht. Aber ich fühle dich lieber, Emerald. Da ist es sicherer. Aber irgendwie habe ich immer noch das Gefühl, dass irgendetwas nicht stimmt. Wegen dem Lagerfeuer. Aber vielleicht bilde ich es mir einfach auch nur ein. Vielleicht bin ich einfach aufgeregt. So ein großes Abenteuer. Und wir waren gerade bestimmt ein paar Meter in der Luft einfach. Wir hätten auch abstürzen können. Also ich denke, alles ist gut. Guten Tag. Sag mir nicht, dass du echt mit deinem Pferd die Gondel hier hochgekommen bist. Hallo. Doch, wir haben es ausprobiert und wir haben es ja überlebt, also. Ja, und was willst du mit deinem Pferd hier oben? Ja, wir wollen hier einen kleinen Ausritt machen. Wir starten nämlich ein kleines Abenteuer. Ja, und musstet ihr dafür mit der Gondel hier hoch? Ja. Also, wir kamen halt von Vale. Ach, wissen Sie, es ist eine sehr lange Geschichte. Ich hab Zeit. Wir aber nicht. Wir müssen loskommen, Emerald. Ich steig mal besser auf. Schönen Tag noch. Ja, aber sei vorsichtig, was auch immer du da mit deinem Pferd vorhast. Klar, ich bin immer vorsichtig. Ja, da würde ich an deiner Stelle nicht über die Brücke traben, ne? Das passt schon, hoffe ich. Okay, Emerald. Wo sollen wir anfangen? Einen Sternenstein zu suchen. Was hat Sophie gesagt? Wir werden die Sternensteine hören. Also wie eine Melodie. Ich bin mir ja noch nicht so sicher. Okay, lass uns mal horchen, Emerald. Vielleicht hören wir etwas. Ich höre nichts. Du, Emerald? Vielleicht gibt's die Sternensteine ja doch nicht. Ich weiß nicht. Emerald, ich habe keine Ahnung. Ich höre einfach nichts. Aber warte mal. Ich glaube, ich höre doch was. Hörst du das, Emerald? Ist es das, was ich denke? Die Melodie wird lauter. Ich glaube, wir sind ganz nah dran. Ich glaube, hier unten sind wir falsch. Hier wird die Melodie leiser. Wir müssen wieder hoch. Okay, wir sind wieder auf einem Weg. Ich hör's wieder. Ich hör's. Vielleicht finden wir ihn ja doch. Jetzt ist es lauter als je zuvor. Da, siehst du das auch, Emerald? Oha, ich steig mal ab, okay? Oha. Schau mal. Ist das ein Sternstein? Es ist ein Sternstein, Emerald. Ich pack ihn ein. Den müssen wir unbedingt mitnehmen. So. Emerald, wir haben ihn. Wir haben einen Sternstein. Komm, Emerald. Schnell wieder zur Gondel.
dass wir dann auch wieder schnell zu Hause sind. Weil heute war so ein aufregender Tag. Wir haben einen Sternstein, wir haben ein sehr cooles Abenteuer gehabt und jetzt geht's nach der ganzen Aufregung erstmal nach Hause. Und so geht es in der nächsten Folge weiter. Gib mir den Sternstein zurück.